Ja hallo, hier ist wieder Helmut vom Huskyhof. Wir machen heute eine Wanderung und möchte euch gern mitnehmen, wenn wir uns mit unseren Huskys auf den Weg machen. Und ich wünsche euch viel Spaß. Ich wünsche euch viel Spaß. Ich wünsche euch viel Spaß. Wo im letzten Jahr noch Wasser in Hülle und Fülle war, ist es in diesem Sommer nur ein kleines Rennsaal. Aber wir haben auch Wasser für die Hunde dabei, dass sie dann etwas später bekommen werden. Und ich wünsche euch viel Spaß. Und ich wünsche euch viel Spaß. Und ich wünsche euch viel Spaß. Husky Lion Topf. Kleine Pause bei den Brombian. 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 Ja, schön, dass ihr immer noch dabei seid. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann seid so lieb und drückt auf Like. Und wenn ihr Fragen habt, schreibt sie in die Kommentarzeilen. Und das Wichtigste für uns wäre natürlich abonnieren. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal.